Warum kompliziert, wenn es auch einfach geht? Vielleicht hast du das schon entdeckt, vielleicht aber auch nicht. Es gibt einen ganz simplen, aber hübschen Eventkalender, den du auf deine Webseite installieren kannst. Dieser Kalender hat keine fancy Buchungsoptionen, sondern er macht genau das, was manchmal die Kunden brauchen, nämlich ganz einfach alle deine Events und Veranstaltungen auf der Webseite mit einer Beschreibung und einem Bild und passend zu dem Datum anzuzeigen. Und es sieht auch noch auf Mobile ganz gut aus, also deswegen finde ich den eigentlich überhaupt nicht verkehrt. Und jetzt überlegst du dir, ja, aber eigentlich will ich doch immer nur zum Buchen haben, und dann erzähle ich dir mal eine Geschichte. Ich gehe sehr gerne in Freilichtmuseum und die haben jedes Wochenende eine Veranstaltung. Karten kann man wirklich nur vor Ort kaufen. Also das Ganze ist so ein bisschen auf ehrenamtlicher Basis aufgebaut. Und wie die bisher das eigentlich gemacht haben, ist, die haben einen Flyer, einen Jahresflyer herausgeschickt, und mittlerweile hat man eben die Möglichkeit, auch auf der Webseite die Events einzusehen, und dann kann man spontan, je nach Wetterlage, sich entscheiden, ob man hingeht oder nicht. Super wäre es zum Beispiel auch für Sportvereine, die irgendwelche Sonderveranstaltungen, Grillfeste oder was auch immer auf der Webseite zeigen möchten. Oder vielleicht auch Immobilienmakler, die Open-Door-Events publizieren. Für Online-Coaching-Geschichten würde ich immer noch etwas eher mit einer Buchungsoption nehmen, aber für die ganzen anderen kulturellen und sozialen Vereine, so zum Beispiel wann Proben sind, wann man das Ganze einfach darstellen kann, auch Dorfgemeinschaften, also wie du siehst, Möglichkeiten gibt es viele, und installiert ist er super schnell. Sobald du ihn einmal auf der Webseite hast, kannst du ganz einfach auf dem Dashboard, also aus dem Dashboard heraus oder aus der Wix Owner App, die Veranstaltungen pflegen, und dann wird das automatisch aktualisiert auf der Webseite. Es gibt nicht sehr viele Designoptionen. Manche werden dieses dunkle Layout vielleicht nicht mögen. Ich finde es eigentlich ganz schick. Es liegt natürlich daran, ob es einem gefällt oder nicht. Man hat auch die Möglichkeit, das auf Vollbild zu strecken oder eben auch nicht. Und da hören aber auch schon die Möglichkeiten auf. Aber es ist eine einfache Lösung für ein durchaus komplexes Problem, und dafür finde ich den super.